Ich werde noch ein Video drüber machen. Ich war heute nicht da, deswegen habe ich es mir alles selber noch nicht so genau im Detail angeguckt. Aber die Lifestyle-Änderungen sind halt auch ein Witz. Ich habe es gestern auch schon gesagt. Meine Prediction, oder ich habe gesagt, weil sie haben ja in die Patch Notes reingeschrieben, oder in die Maintenance Notice haben sie reingeschrieben. Gestern schon Lifestyle-Event Improvements. Und ich habe gesagt, sie müssen die maximalen Punkte durch 10 teilen. Also ich glaube, die maximalen Punkte sind ja 10 Millionen, oder? Das Maximum müsste 1 Million sein und alle hohen Stufen müssten... Also die dritthöchste Stufe müsste 100.000 sein, die zweithöchste 500.000, die höchste von mir aus 1 Million. Die interessiert ja eh keinen. Und alles andere müsste unter 100.000 sein. Und weil selbst 100.000 dauert ja schon arschlange bei dem Lifestyle-Zeug. Das sind ja schon hunderte Stunden, die du investieren musst wahrscheinlich. Und dann habe ich noch gesagt, die Wahrscheinlichkeiten ein bisschen verbessern. Und all diese Dinge, die ich gesagt habe, und nichts davon haben sie gemacht. Sie haben einfach nur ein bisschen das Ranking verändert. Und noch irgendwas, den Lifestyle-Bag, genau. Also kompletter Scheißdreck. Das ist immer noch Müll und kein Mensch will das machen. Also das Hauptproblem mit diesem Lifestyle-Zeug ist einfach, dass du viel zu viel Zeit investieren musst. So, grundsätzlich ist es ja nicht schlecht, dass man sich da so Sachen craften kann. Aber die Bedingungen und die Wahrscheinlichkeiten, dass es nicht sehengebunden ist, die sind so bad, dass das einfach ultra unattraktiv ist, da so viel Zeit zu investieren. Außer du machst es halt nur für dich selber. Aber wer zum Teufel, ich meine, du craftest dir 2 Speedos plus 5 und dafür hast du dann, haben wir gestern mal durchgerechnet, ein paar 100 Stunden investiert. Und ja gut, dann hast du ein Speedo plus 5 oder 2, aber du hast wahrscheinlich über 100 Stunden investiert oder wahrscheinlich sogar weit über 100 Stunden und hast ein Item, das zwar extrem selten und wahrscheinlich auch ziemlich gut ist, aber du kannst es niemals verkaufen und hast dafür so viel investiert, dass du dir auch, wenn du die gleiche Zeit ins Farmen gesteckt hättest, einfach irgendwelche geilen Items hättest. Da hättest du einfach ein Ultimate Defender Set kaufen können wahrscheinlich. Und langfristig gesehen, vor allem ein ungebundenes Ultimate Defender Set ist wahrscheinlich wesentlich besser als ein scheiß Speedo plus 5. Speedo plus 5 ist immer verkäuflich. Ja? Warum? Aber es war jetzt nur ein Beispiel. Du kannst ja alles Mögliche craften, auch die Power-Ups und so weiter. So oder so ändert diese Update-Dingens nichts. Vor allem, sie haben das Ding geändert, dass du über 1 Million Punkte... Es gibt niemanden mit 1 Million Punkte. Sie haben einfach etwas geändert. Also, gut, ich bin nicht auf jedem Server aktiv. Aber sie haben etwas geändert, was niemanden betrifft. Nur bei Great Success wird es plus 5. Oh, na gut. Trotzdem, die Änderungen betreffen Leute, die gar nicht existieren. Also das letzte Mal, als ich auf Boden geguckt habe, hatte der höchste Mastery-Typ 100.000, 120.000 oder so. Und sie haben heute einfach, wie gesagt, Sachen geändert für Leute mit zum Beispiel 1 Million Punkten. Es gibt niemanden mit 1 Million Punkten. Ein komplett sinnloses, also es ist nur eine der Änderungen. Aber es sind einfach, keine Ahnung, komplett realitätsfern. Der Penja-Verbrauch für die Werkzeuge. Ach stimmt, das war noch das, was ich gesagt habe. Penja für die Werkzeuge entweder komplett entfernen oder halt senken. Weil es einfach zu viel kostet auch. Es kostet Zeit und Geld, diese Mastery Points zu farmen. Lifestyle Mastery. Zu viel Zeit und zu viel Geld. Und nichts davon ist passiert. Also bezweifle ich mal, dass sich irgendwas ändern wird durch diese Serverwartung. Und von beiden haben wir zu wenig. Also das Lifestyle-System an sich, wie gesagt, wenn es anders wäre, könnte es schon nicht schlecht sein für manche Dinge, wie zum Beispiel Speedo plus 5. Also das war jetzt nur ein Beispiel halt, wie gesagt. Aber trotzdem, für manche Dinge wäre es ja nicht schlecht. Aber es kann nicht sein, dass du in einem Game, ich meine, du levelst hunderte Stunden und dann farmst du hunderte Stunden. Woher sollst du die Zeit nehmen, dann auch noch hunderte Stunden in Lifestyle zu stecken? Vor allem, wenn du von allem was willst. Also ich sag mal so, Carpentry, also dieses Möbelcraften, sag ich mal, ist das wahrscheinlich das Irrelevanteste. Aber von den anderen Sachen, Power-Ups herstellen, klingt ja an für sich gar nicht so schlecht, sich selber Power-Ups herzustellen. Oder, wie gesagt, Schmuck herstellen, gegebenenfalls, wobei das die meisten Leute wahrscheinlich nicht brauchen, aber für die wenigen, die den Speedo plus 5 zum Beispiel wollen, hört es sich ja nicht schlecht an, aber kein Mensch hat Lust und Zeit, so viel Zeit da reinzustecken. Die Leute beschweren sich ja schon übers Leveln,
Und das Leveln ist ein integraler, also du musst leveln vielleicht. Ich meine, wenn du dich levelst, was machst du dann in dem Game? Und ich meine, darüber beschweren sich die Leute und leveln ist ja ich meine, das macht ja sogar Spaß für gewöhnlich. Oder es ist irgendwo einfach der Core-Gameplay-Aspekt von dem Spiel. Ich meine, wenn dir das keinen Spaß macht, dann bist du ja sowieso falsch. Aber im Lifestyle, das ist ja stinklangweilig. Das ist ja wie Catcher-Farmen. Mehr oder weniger, du fliegst die ganze Zeit nur rum und sammelst diese Dinger auf. Plus musst die ganze Zeit neues Werkzeug kaufen, was arschteuer ist. Also du hast nicht einen Collector oder einen Harvesting Glove, den du einmal kaufen und upgraden musst und dann bist du fertig für immer. Nein, du musst das immer wieder neu kaufen, was, wie gesagt, auf Dauer auch arschteuer ist. Kostet echt nicht wenig Geld. Und da musst du da auch hunderte Stunden investieren. Zudem, dass du ja auch noch leveln musst und so weiter. Also ich verstehe einfach nicht, für wen dieses System gemacht ist. Also offensichtlich nicht für die Leute, die sowieso schon so viel spielen, weil die können ja nicht noch mehr Zeit investieren. Und dann, wie gesagt, kann man mit dem System so gut wie kein Geld verdienen oder wenig Geld verdienen, weil in der Regel alles sehengebunden ist, was du craftest. Mit gewissen Ausnahmen. Great Success. Also ja. Also sie hatten heute die Chance, es deutlich zu verbessern, das System. Und sie haben es nicht wirklich getan. Abgesehen von dem Lifestyle-Back zugegebenermaßen okay. Aber dadurch, dass es so gut wie keiner nutzt, das Lifestyle-System, bringt das halt auch nicht wirklich viel. Das wird jetzt niemanden dazu bringen, hunderte Stunden Lifestyle zu grinden und zu craften. Vermutlich. Diejenigen, die es schon getan haben, machen es weiter. Und diejenigen, die es nicht getan haben, werden es weiterhin nicht tun. Aber vermutlich.